Hallo zusammen und willkommen zurück zu Let's Play Skyrim. Ich habe ein bisschen rumgemacht und ja, es ist jetzt wieder ohne Lags, hoffe ich doch. Ja, wir müssen da kämpfen wieder. Ah, der läuft sogar weg. Okay. Aber niemand sonst hat euch so Ja, dann wertvolle Informationen gebracht, gang nicht wahr? Etienne, er hat gesprochen, nicht wahr? Er weiß, wo sich der alte Mann aufhält, den ihr sucht. Er hat es mir selbst gesagt. Den Rest eures Geldes bekommt ihr, wenn wir seine Oh. Geschichte bestätigen. Gut, dann machen wir doch da einfach mal die Tür zu. Er hat also gesprochen. Ah, und da haben wir es ja schon. Irgendwann fängt jeder. Drachenuntersuchung. Aktueller Stand. Dossier Delphi. Oh. Und Schlüssel zum Verhörzimmer. Gut. Ich möchte das ehrlich gesagt gerade mal lesen. Wo ist das wahrscheinlich bei Bücher? Dossier über Delfin. Aktiv. Festnehmen oder töten. Oh. Mitte 50 ist die schon. Sieht aber jung aus. Aus operativen wie auch politischen Gründen sind wir direkt an einigen der folgeschwersten Aktionen Beteiligte von Klingen im Bund durchgeführt worden. Okay. Okay, es geht um Mord, man soll sie umbringen. Dass sie in Himmelsrand immer noch aktiv arbeiten war. Kontakt zu anderen flüchtigen Klingen hat sie gehabt. Man weiß nicht, wo sie ist im Moment. Ja, gut, okay, das. Zurück. Über den Ulfer. Hallo? Noch zu tun. Wieso ist jetzt das Mauszeigerli einfach? Jetzt geht's wieder. Ulfric Sturmmantel. Ah, komm, lassen wir es rasch. Er ist unkooperativ. Aha. Bla bla bla, bla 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 und bla. Ich überfliege es nur. Okay. Es wird noch überprüft, was mit diesen Drachen ist. Und da muss ich jetzt noch mal ganz raus, weil es mir sonst das ein Teil nicht kann angezeigt werden. Der aktuelle Stand. Okay. Ein Durchbruch bei unserer Bemühungen, die Partei oder die Macht zu enthüllen, die für das Phänomen der Drachenverstärkung verantwortlich ist. Ein Informant hat einen möglichen Hinweisgeber identifiziert, wo wir in der Botschaft gebracht haben, um ihn zu verhören. Die Person ist stur, aber sie hat Informationen. Das heisst, Wenn ihr je den Rest eurer Bezahlung wir suchen jetzt den Kerker, das Verhörzimmer. Ich könnte euch helfen. Mit mir würde er reden. Er vertraut mir. Sneaken da ein bisschen um. Gut. Schön. Gehen wir doch mal den Typ go verheeren. Verhören. Verheeren können wir ihn nachher, wenn er unkooperativ ist. Ich muss husten, sorry. So. Aufhören, bitte! Das ist alles, was ich weiß. Sonst hätte ich es euch schon erzählt. Schweigt. Ihr kennt die Regeln. Sprecht nur, wenn ihr angesprochen werdet. Meister Rolindil wird die Fragen stellen. Jetzt haben sie mich fast bemerkt. Seht ihr das Auge? Wie es halb geöffnet ist. Beginnen wir von Neuem. Nein, um Himmels Ihr kennt die Willen. Ich Regeln. habe euch schon alles gesagt. Los wir doch mal. Okay, nein, sorry. Beginnt ganz von vorn. Wie immer. Ihr seid Rollin. Haben wir den nicht oben schon getötet, sagen wir mal? Ich habe schon gedacht, dass du danach kommst. Geh weg. Seht ihr denn nicht? Die Vorherrschaft der Elfen ist die einzige. Ha. Ja, geh weg. Genug! Abgeschlitzt, da bist du. Ja, komm. Nein, wieso triffst du mich? Fatz! Ah, das ist verdient. Was hat's denn da so Zeugs rum? Folterinstrument, das ist geil. He? Da, ja, mit dem hat man amigs den Leuten. Ich weiss gar nicht, ist es echt in die Nase reingestochen? Könnte noch sein. Ich nehme mal den Streitkolben. Und eigentlich könnte ich auch die neue Rüstung anlegen, die Elfenrüstung. He? Wo haben wir's da? Ich wechsle immer ein bisschen, das ist auch schlecht. Aber andererseits egal. Ja, das ist im Moment eh leer. Also, ja, leer, eben, ich habe keine Magie mehr drauf, darum nehme ich jetzt mal den. Wie sehe ich aus? In dieser Elfenrüstung. Easy, schön, tipptopp. Papierrolle brauchen wir nicht, okay. Dossier der Thalmor Esbern. Okay. Hey. Ah, sorry, ich lese zuerst das Buch. So frech bin ich jetzt. Jetzt haben wir da zuerst mal Esbern, was ist das? Flüchtling. Aha. Aha. Nord. Krieg. Wissenschaftler. Straf- und Unterziehungsmaßnahmen nach Alinor zurückbeordert. Keine Gefahr soll er sein. Akaviri-Wurzeln. Wolkenherrscher-Tempel. Dort wollten sie suchen. Aber es ist entfernt oder zerstört worden. Der Esbern. Er verbirgt sich irgendwo in Riften. Ja gut, alles klar, was das Nächste ist. Und was ist mit dir? Wie können wir dir helfen? Wie schon gesagt, weiß ich nichts weiter darüber. Ich bin nicht da. Was? Wer? Was wollt ihr dann? Keine Zeit für Erklärungen. Komm. Ja, natürlich. In Ordnung. Oh, dort ist ein Streit. Hier entlang. Die Wachen beseitigen hier die Leichen. Der Weg muss irgendwo hinführen. Was? Kein Problem. Ja, gang mal. Danke, Ey, dass ihr mich befreit habt. haben sie jetzt da hinten irgendwie Geschichte eingebaut? Wenn ihr es hinaus schafft. Jetzt haben sie einfach da eine Geschichte eingebaut, wo mein Verbündeter abgeschlachtet worden ist. Ihr hättet nie herkommen sollen. Ihr habt gewonnen. Oh, ja. Oh, jetzt habe ich noch meinen Freund angezündet. Oh. Ey, ja also. Gerade will ich sagen, ey, voll am Kopf. Das muss doch Schmerzen machen. Oh, und jetzt ist sie am Taumeln und bam und... Der Streitkolben ist echt geil. Falltürschlüssel. Den Schlüssel brauchen wir nicht mehr. Gut. Der Streitkolben ist echt geil. Ah, das hat's nicht. Das auch nicht. Hast du noch was? Nope. Ist da noch was? Dietrich. Schön. Und für das haben wir den Schlüssel. Ich nehme mal an, wir müssen da runter. Ich meine, wieso sollte man sonst so einen Schlüssel bekommen, oder? Hm. Hängemoos. Nehmen wir doch gerade mit. Was sagst du? Ah, ein Malborn hat gleich überlebt. Ah, jetzt hast du mich verschreckt. Ich hätte fast mich verbrannt. Hey. Oh no, no. Ja, komm, Istro. Komm nur. Ui. Macht immer noch gut Schaden, hä? Ja, aber komm, das dritte. Nein, ja, das dritte haben wir keine Chance. Lass mich da durch. Nein. Nein. Okay, er sieht mich. Er sieht mich zwar noch, aber irgendwie kommt er nicht. Gib mir mal Heilung, bitte. Ach, nicht so. Da. Nein, so will ich. Das will ich rechts und das will ich links. Danke, Spiel, dass du so gütig zu mir bist. Leck mich schlecht. Ja, los. Ich bin Level 10. Mach ich grad geschwind. Ich bin noch nicht Level 10, das machen wir nachher. Wo bist du, Sohn? Oh! Oh, Ja, die regenerieren sich natürlich auch noch. Okay, ich habe keine Chance gegen den. Ich verstecke mich nochmal in meinem Loch. Das ist das falsche Loch. Da ist das Loch. Zerstören kann ich das ja nicht, um da durchzukommen. Also muss ich irgendwo am Eistroll vorbei. Ich habe kein Mana. Ja, den Pfuus habe ich. Aber ich habe den anderen Pfuus gemeint. Den Wirbelpfuus. Ja, ich würde schon gerne warten, um mich ein bisschen heilen. Komm. Oh. Bam! Genau so wegpfusen habe ich wollen. Das ist doch cool. Endlich wieder normal irgendwo in der Welt rumlaufen können. Wahrscheinlich komme ich genau vor dem Drachen. So, ah, hoi Drache, müssen wir kämpfen. Also los. Fight! Ja, das ist Mortal Kombat, ich weiss. Aber ich habe eine neue Stufe. Neue Stufe. Ich will... Was habe ich gesagt? Ich brauche mehr Magic. Was will ich noch? Will ich Zerstörung? Was habe ich jetzt am meisten? Also, seit ich wieder spiele, habe ich am meisten eigentlich Heilung gebraucht. Und Einhandwaffen. Ich gehe auf Einhandwaffen. Schmiedekunst. Ach, scheiß auf Schmieden, komm. Es ist zwar lässig und so, aber ich werde mir für das dann mal ein anderes Mal Zeit nehmen. So, was habe ich da? Doppelwirbel. Mit zwei Waffen. Nein, nein, das will ich nicht. Ich will schon Kriegsäxten. Klingen. Jetzt müssen wir Streitkolben oder... Auf was spezialisiere ich mich? Schwerter sind eigentlich schon geiler. Was ist das? Ignoriert 25% vom Rüstungswert und 10% kritisch Treff. Nein, ich mach das. Das finde ich gerade cooler, so Rüstung durchdringen. Also, ich werde mich auf Streitkolben spezialisieren. Wahrscheinlich werde ich irgendwann wieder mal Lust haben. Was beschaffen dir deine Ausrüstung? Willst du mich verärscheln? Sprich mit Delfin, also. Buggy Seichte. Ich soll meine Markierungen wegsetzen. Die da oben, oder habe ich die jetzt noch nicht markiert? Whatever, ist halt dort, komm. Da, Delfin. Ich hoffe, die Siechen folgen mir jetzt nicht. Weil wenn es dann Delfin verwünscht, ist das recht uncool. Hä? So einen Streitkolben will ich übrigens auch. Und dann gesehen, wie sie vorher ins Taumeln gekommen sind. So richtig den Kopf ab und ich konnte schön auf den Hinterkopf hitten. So, wie es muss sein. Hey Delfin, da bist du doch, oder? Dieser Brief sollte Tazio? Camilla davon überzeugen, dass sie mit Feen Ah nein, das ist Sigrid. kein Wort wechseln will. Wer bist du? Ah, Camilla, die Dorfhure, die mit allen etwas hat. Mit einem Elf sogar. Oder, das war doch die gewesen. So, gut, ich bin richtig gespannt, was jetzt die Delfin noch zu sagen hat. Ich meine, jetzt geht's dann langsam darum, du wirst verfolgt, Frau, und das weiss sie wahrscheinlich schon lange. Ja, was hat's denn da noch? Ah, eben das Buch. Was ist das denn? Karte der Drachengräber. Das will ich. Gut, sonst hast du nichts mehr, gell? Komm. Zumindest habt ihr es lebend wieder herausgefunden. Ja, haben wir! Eure Sachen befinden sich wohlbehalten in meinem Zimmer, wie versprochen. Okay. Habt ihr etwas Nützliches erfahren? Ja! Aber, das schauen wir beim nächsten Mal. Ihr seht da meine Antwort, aber was sie darauf sagt, keine Ahnung. Bis dann. Bis morgen. Nein, bis am Montag. Peace!